Sein Sohn Jesse hat sich verlobt. Die Hollywood News im Gala Ticker, John Bong Jovis Sohn Jesse ist verlobt plus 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 Angelina Jolie Tochter Sahara beginnt ihr Studium. John Bong Jovis Sohn Jesse ist verlobt. Schöne Nachrichten von John Bong Jovi, 60, Sein ältester Sohn Jesse Bong Jovi, 27, ist verlobt. Am vergangenen Wochenende soll er seiner Partnerin, TV-Produzentin Jesse Leidt, auf seinem Anwesen in den Hamptons im US-Bundesstaat New York einen Antrag gemacht habe. Auch der Rockstar sowie Leids Familie seien dabei gewesen sein, berichtet Page Six. Bong Jovi, der seinen eigenen Weinhandel betreibt, teilt mehrere Schnappschüsse des romantischen Moments. In seinem Garten, der mit zahlreichen Blumen und Kerzen dekoriert ist, geht er vor seiner Liebsten auf die Knie. Das Paar küsst sich liebevoll. Im Anschluss sollen die Frischverlobten sowie alle Anwesenden laut Page Six in der Surf Lodge in Montauk gefeiert haben. Dort hätten sich Jesse und Jesse 2018 einst kennengelernt. Bong Jovis Bruder Jake, 20, und dessen Freundin. Stranger Things-Star Millie Bobby Brown, 18, sollen dem glücklichen Paar von London ausgratuliert haben. Das Paar von London ausgratuliert haben, 18, sollen dem glücklichen Paar von London ausgratuliert haben. Mittal ist in der Ferse, 20, und dessen Freundin. Die Frischverlobten sind in der Ferse, 20, und dessen Freundin, 11, und politeische Kommune, die Frischverlobten sich vom Lodge anwesenden Feuer zu erreichen. Hast du einen avellen, Versch Aveneten ausgratuliert haben. Erste, 18, sollen durchgeduldigung, Applaus ausgust des Blinden. Sahara mit ihren Spelman-Schwestern. Alles Gute an all die neuen Studierenden, die dieses Jahr starten. Ein ganz besonderer Ort und eine Ehre, ein Familienmitglied als neues Spelman-Mädchen zu haben. Schreibt die Schauspielerin als Beschreibung unter den Beitrag. Stolzer könnte die Mama wohl nicht sein.